Bei meiner Geburt war ich krank. Der Arzt sagte, ich hätte nur noch 73 Jahre zu leben, plus oder minus ein paar. Ich habe die Diagnose sehr ernst genommen und mich gleich erkundigt nach einem Platz im Hospiz für Sterbebegleitung. Und ich muss sagen, man behandelt mich hier sehr aufmerksam. Also, wenn ich so sitze im Schanigarten von meinem Café, bei meinem Vormittagsprosecco und bädel mit Lachs, und da kommt so ein Roma-Mädchen daher und streckt die Hand aus mit dem einstudierten, traurigen Blick, die können das gut. Dann nur kurz den Kopf zu schütteln und wieder starr in die Zeitung zu schauen. Dazu braucht man Nerven. Aber die habe ich zum Glück. Lampedusa. Und hast du die Decke mitgenommen, mein Sohn? Die Decke aus roter Wolle. Ich habe sie für dich gewebt, mein Sohn. Dort im Norden sind kalte Nächte. Ja, Mutter, ich habe die Decke mit. Die Decke aus roter Wolle. Wenn sie mich einhüllt, dann denke ich an dich. Und wie du mich immer gewärmt hast. Und hast du die Dollars mit, mein Sohn? Die Dollars in kleinen Scheinen. Ich habe sie für dich verdient, mein Sohn, mit Putzen und Waschen für Fremde. Ja, Mutter, ich habe die Dollars noch, die Dollars in kleinen Scheinen. Ich habe sie ins Jackenfutter genäht, direkt über meinem Herzen. Und hast du ein Heim gefunden, mein Sohn, ein Haus, einen sicheren Hafen? Hast du einen Platz, wo du bleiben kannst, ohne Furcht vor Hunger und Feinden? Ja, Mutter, ich habe ein Heim gefunden. Hier werde ich für immer bleiben. Auf dem Grund des Meeres, da legt es sich ruhig, ohne Furcht vor Hunger und Feinden. Ein Denkmal in der Luft über der Hellerwiesen. Auf dem Belgradplatz in Wien Favoriten, da befindet sich ein kleiner Park, der letzte Rest der einstigen Hellerwiese. Die hatte ihren Namen von der Zuckerwarenfabrik der Brüder Heller, an die sie grenzte. Diese Wiese war jahrzehntelang ein Rastplatz und Treffpunkt der Lovara, Roma und Sinti. 1942 wurden die Lovara, Roma und Sinti von der Gestapo dort zusammengetrieben und dann in die Vernichtungslager im Osten deportiert. Ein Denkmal in der Luft über der Hellerwiesen. Ein Denkmal im Rauch, im Rauch. Ein Denkmal in der Luft über der Zuckerfabrik. Ein Denkmal im Rauch. In der Luft, im Rauch über der Hellerwiesen. Hörst die Reißer stampfen? Hörst die Regen rumpeln? In der Luft, im Rauch über der Hellerwiesen. Romale, Chavale, hörst das Singen? Hörst das Feuerbrasseln unterm Gulaschkessel? Wo kommt sie her? Wo fährt sie hin? Was kosten die Reißer? Was zahlen sie dort für Körbe? Hörst die Kinder schreien beim Fangelspülen? Da denkt man in der Luft über der Hellerwiesen. Da denkt man im Rauch, im Rauch. Da denkt man in der Luft über der Zuckerfabrik. Da denkt man im Rauch. In der Luft, im Rauch über der Hellerwiesen. Ganz die Wäsche weg, die Zigeuner kommen. In der Luft, im Rauch über der Hellerwiesen. Die Zigeunerin hat gesagt, die heiratet bald. Denk mal in der Luft über der Hellerwiesen. Denk mal im Rauch, im Rauch.
Er denkt mal in der Luft über der Zuckerfabrik. Er denkt mal im Rauch. Er denkt mal in der Luft für die Bettelkinder, für die Wahrsagerinnen, für die Arbeitsscheichen, für die Rostdeutscher, Tiefgesindel, Untermenschen, die was aufgestiegen sind im Rauch. Und der Wind wart den Rauch auf die Hellerwiesen. Und sie leben im Rauch, im Rauch. Da denkt man in der Luft über der Hellerwiesen. Da denkt man im Rauch.